Ich bin Angelique Cusenza. Ich bin 37 und ich habe selber das Krug Fitnessstudio, Sweat Factory. Und gebe dort Lektionen, also eigentlich jeden Tag eine Doppelstunde. Kommt euch anlegen! Ich muss kurz etwas machen. Ja, aber mach, ey, wir sind schon bald spät dran. Hallo. Mein Talent ist eigentlich auf dem Trampolin gumpen, auf dem Mini-Trampolin. Und das ist da, wo ich eigentlich am besten kann. Ich versorge jetzt die Kamera. Lass mich doch ein bisschen, das ist etwas Einmaliges, lass mich das Du doch. tust wieder unscharf filmen. Ich sage immer, ich habe es im Viertel, weil ich komme von Südafrika. Und dann hat man das im Hinterteil. Ich bin eine, die voll fit ist und die Leute wirklich versucht mitzureissen. Also ich habe ein ganz breites Publikum an Leuten, also auch schwergewichtige Leute oder ganz grosse oder kleine Leute oder ältere oder junge. Und ich möchte, dass die ganze Schweiz sich bewegt und zum Hüpfen bringen, dass sie etwas für ihre Gesundheit machen. Ich hatte selber zweimal Krebs und ich hatte noch eine chronische Darmkrankheit. Und das Hüpfen auf dem Trampolin ist meine ganz persönliche Medizin. Da mal locker, locker, locker. Los, locker. Los, los, da, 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 los. Da, los, ja genau. Da, tu mal entspannen, locker. Genau. Also ich habe definitiv durch das auch meine Lebensfreude wieder gefunden. Weil ich muss stark sein, für meine Kinder auch. Und ich merke, wie gut es meinem Körper tut. Angelique, Ja. es geht los. Okay. Ich glaube schon. Mein Lebensmotto: Gib alles, was du kannst und denk nicht an morgen. Mach einfach, was du Lust hast. Egal, ob es peinlich ist oder nicht. Es soll Spass machen, das Leben.